Patapum. Der hat ein bisschen Heilung. Meinen Ballermann. Und die Bayernummer. Ja, Nazis, wie schaut's denn aus? Gebäude verlassen. Guter Plan. Hier wollen wir auf die Pille rücken. Dirty, dirty Rotschi. Hier wohl nix eilig. Komm hier! Also Nazi-Spinner. Der liegt schon. Wo ist der blöde Freund? Da liegt er. Und wann is grad so, da gibt er mehr. Hallihallo. Wo seid's denn? Bei die Kugeln. Kriegen wir die? Passt schon. Für eine Handvoll Kugeln, tät ich sagen. Und flüchten weiter Richtung Westen, hat er gemeint. Oh Gott, die scheiß Treppen. Den nächsten Mal nehmen wir den Aufzug. Hey, Bürschchen. Wer ballert da die Granaten umeinander? Geht ja gut um Bayern. Wie schaut's aus mit den Betten? Ich bin wieder drauf. Hey, Betten nimmer. Wir beerdigen grad noch. Alter, Pflaster drauf, dann geht's wieder. So planmäßig. Dummi. Das ist immer der Sniper, der dummert. Und den wollte ich haben. Die Sau. Der hat den gerade mal noch. Den Bengel. Hey Johnny, Holzhaus, wie schaut's aus? Der Wigglo Murphy, den erschlag ich. Eltern. Is nur drum. Bei der Panzerschreck? Nein. Aber eine geflickte Granaten. Also wenn er da drum war, dann is er jetzt hie. Bei der Bruder, wo is denn du hie? Der fix. Überrumpelt und zugnat. Iwwer de Arsch. Oh Baby. Wart emal, Pflaster brauch ich. Aber größeres. Und Kumpel, Bauchweh. Komm, gehn mer. Die Hauptsache, die Hauptsache. Das Haupttor da drüben. Der Peter da, damit er da um. War ein Beschuss der Plan. Und wird da gerattert? Wie Rambo. Das is mein Kumpel. Kenn en guten Optiker. Der kann es richten. Hinauf mit mir. Was hast du? Dem geht gut, oder? Beim Feier. Da is schön gemütlich warm. Zufrieden. Der Todeskuss. Von der schlimmsten Sorten. Alter, wer is da daheim? Die Damen, darf ich bitten? Durchlöchert. Sogar das Eiserne Kreuz hab ich getroffen. Keinen Schritt weiter. Kein Schritt weiter. Hier, ohne Augen. Und Mann, die Prothesen ausgeschossen. Aber es mangelt an Munition. Da liegt doch was. Oh, Scheiße. War eine hinterlistige Falle. So, pass auf. Der eine Depp war da unten. Das war ein Schuss. Ein damischer. Und was sagt jetzt? Abtauchen. auf den Kumpel da drüben. Den rad net um. Im Penguin 42. Und, wo is die Pfeife? Wo is die Pfeife? Immer schön da. Ja, die Damen, die rücken noch. Hey, Lanza, was hast denn du? Tut dir was weh? Er hat das hinter sich. Ja, der liebe Gott. Die ganzen Nazis im Krüppel geschossen. Und der Depp da hinten. Mittendrin war er da, gell? Und Mann, lauerst du? Nimm, oder? Munition hier. Wart einmal kurz. Bissel plündern, gell? Ich hab einiges eingebüßt. Ein Medikit. Er hat noch was. Eine Granate. Alter, jetzt muss ich grad noch rechts abbiegen, oder? Zu meinem Versteck. Seh das, zwei Verbände. Passt schon. So, dann müssen wir türmen. Und da gibt's jetzt eine Notausrüstung. Also da drin. Seid mal auf die Fersen. Könnte sein, oder? Moment, Buam. Notausrüstung. Brauch ich was. Jawohl. Ja, dann sagen wir, sind wir wieder im Geschäft. Töte möglichst viele Verfolger. Aber nicht so. Oh, 13. Am Obstmarkt. Bada bum. En flotter Bengel. Die Verfolger töten. Warum verfolgen mich die? Sin die meine Fans oder was? Weiter do aussie. Benutze Guerillataktiken. Oder einfach den Schießprügel. Moment, ich seh ihn schon. Oh Gott. Moment, Burm, des geht schneller. Wart emal, ich geh einfach do um. Der bleibt net besser. Bleibt aber schlechter. Alter, hinter mir beschissen, oder? Bin ich wieder e bissel verzwickt do. Ivan, wo bist du? Und wo ist du? Ja gut, und jeder von diesen Typen den großen Ballermann, gell? Jawohl. Ui, do liegt er. Grad im Feindneck. Und er montiert zu Rambo. Hey, Bombe türmen. Meine Gesünder. Ja, Mann, Pflaster her. Ich bin e bissel pflastergeil. Erdbeete do in die. Liegt die Sau. Muss ich mir liegen. Bleib, die Leiche brauch ich net. Brauch die Munition. Wenn er wo sieht. Denn der hat jetzt selber nix, die arme Sau. Ja, da nicht mehr. Dann nehmen wir mehr Hirn. Halte dich bedeckt. Guter Witz. Bedeckt halten, warum? Oh Scheiße, bist du obi? Klemmt mir die Kundschaft. Also, wie die Ratten, sie. Sie krochen aus den Löchern, die Russen. Und mein Maltbier, jawohl. Krieg ich grad nix. Man sieht aber keinen rumschleichen, gell? Mittendrin stehen sie hinter dir. Ja, dort im Keller, wie schaut du aus? Kartoffeln, gell? 50 Kilo Säck. Hey, gut zum Speichern. Wird passen, oder? Aber ich sag dir eins, mit Sprengfallen kannst du nicht groß rumhantieren. Weil keine Sau siehst. Kein Feind weit und breit. Weil der Radar sagt, wir sind gleich da. Am vertrauten Ziel. Wer ist denn da, ey? Laut Kompass schon, oder? Glaub ich noch. Ja, was hast denn da schon? Ein Kraut von den Krauts. Im Versteck bleiben, bis der Feind weg ist. Wann ist das? Aha. Das ist nichts. Man hört die Deppen schon. Und ihr könnt allein. Abgeschlossen. Passt schon. Alter, meine Werte, wie waren's denn? Bei den Kopfschüssen gesteigert auf 19. Aber do schun einiges verballert.